Dünne Schicht ist am Start. Perfekt. Moin Moin liebe Leute, ich will heute meine Jägerpfanne einbrennen. Ich habe ein bisschen Stuff mitgebracht. Wir wollen danach irgendwie noch ein Steak drauf grillen und ein paar Kartoffeln. Ich zeige euch jetzt einfach mal Step für Step, wie ich das mache. Was ich euch vor dem Einbrennen auf jeden Fall auch nochmal sagen wollte, es gibt die Jägerpfanne von Stabilotherm in 2 Varianten. Einmal mit Holzgriff und einmal halt mit Stahlgriff, so wie ich sie gekauft habe, finde ich besser. Braucht man sich wirklich keine Gedanken machen, dass da irgendwas abfackelt. Und es gibt sie in 2 Größen. Es gibt einmal die XL-Version, einmal die Standard-Version. Maße schreibe ich gerne nochmal unten mit rein, aber seht ihr natürlich auch einfach, wenn ihr googelt bei Amazon oder anderen Händlern oder sowas. Genau, das ist auf jeden Fall wichtig zu wissen. 2 Größen und 2 unterschiedliche Modelle. Meiner Meinung nach gibt es 3 Grundarten des Einbrennens. Einmal Klassiker, hat auch Stabilotherm mir so geschrieben, dass man das so machen soll, halt mit Kartoffelscheiben, Salz und Leinöl. Dann kann man natürlich, zweite Variante, auch Traubenkernöl oder halt Sonnenblumenöl nehmen, also hocherhitzbare Öle oder halt nur Leinöl. Ich habe halt viel gesehen im Internet und extrem viele Leute sagen halt, ey, das ist halt mega Mist, also mega viel Dreck und Rauch mit den Kartoffelscheiben und dem Salz. Nur Leinöl reicht komplett aus. Irgendwann muss man sich entscheiden, was für ein Öl man nimmt. Ich nehme jetzt einfach, weil es die einfachste und schnellste und auch mit beste, also viele Leute sagen halt, Leinöl ist auch wirklich perfekt dafür. Variante ist, benutze halt Leinöl. Genau, irgendwann muss man sich festlegen. Natürlich kann man dazu auch 30 Videos schauen, aber ich sage euch jetzt schon und Artikel lesen, danach seid ihr nicht viel schlauer. Wie man das macht, man bestreicht die Pfanne mit Zewa oder einem Taschentuch oder sowas mit einer dünnen Schicht Öl. Dann kommt die aufs Feuer. Das Öl soll dann komplett verbrennen. Dann nimmt man sie ab und wiederholt den Vorgang. Das macht man je nach Öl und je nach Zeit und Bock. Macht man im Normalfall zwischen 3 und 8 Mal. Also nach 8 Mal sollte sie eigentlich mit jedem Öl fertig eingebrannt sein. Einige Leute machen das halt nicht über dem offenen Feuer, sondern über dem Hobokocher. Es geht auch auf dem Grill, den man hoch erhitzen kann, oder halt im Backofen. Backofen würde ich definitiv abraten, generell wegen Rauchentwicklung und sowas, aber ein Grill auch mit so einem Schließdeckel ist dafür top geeignet, wenn da hohe Temperaturen mit erreicht werden können. Ansonsten halt klassisch über dem Feuer, was ich heute auch mache. Nur nochmal, falls, ich habe mir da auch mega Gedanken gemacht, das ist dann das richtige Leinöl. Falls es euch interessiert, ich habe einfach das von Alnatura genommen. Das gibt es bei Butni. Genau, kostet irgendwie 2 Euro oder sowas. Was auch wichtig ist, vor dem ersten Gebrauch, also vor dem Einbrennen definitiv, muss das Ding einmal richtig gründlich gereinigt werden. Also das ist mit so einer Wachs- oder Schutzschicht überzogen, die Pfanne. Die muss einmal komplett ab. Kann man mit einem Topfschwamm machen, kann man auch einen normalen Schwamm mit warmem Wasser und Spüli machen. Du kannst auch, wenn du auf Nummer sicher gehen willst, noch eine kleine Lauge reinmachen. Keine Ahnung, machst warmes Wasser, ein bisschen Spüli in die Pfanne und lässt das einfach eine halbe Stunde oder 20 Minuten einweichen und wischt es dann nochmal gründlich aus. Genau, und dann ist die Pfanne auch startklar quasi. Wichtig ist noch, wenn das Ding eingebrannt ist, nicht mit Spüli oder irgendwas oder einem Topfschwamm oder so reinigen, weil das die Patina kaputt macht. Und im beschissensten Fall das Essen danach nach Spüli schmeckt. Bedeutet einfach trocknen lassen, auswischen, wenn sie trocken ist, um die Reste, halt die groben Reste rauszubekommen. Und wenn du sie dann länger einlagerst, einfach mit einer Schicht Öl einreiben, nicht viel, einfach ein bisschen, dass sie beschichtet ist und nicht rostet. Was auf jeden Fall auch noch wichtig ist zu sagen, was auch viele Leute meinen, dass die Kanten scharfkantig sind und man die im Bestfall einfach nochmal abschleift. Ich habe, glaube ich, war beim Baumarkt und habe mir 320er Schleifpapier geholt und die Ecken ein bisschen abgeschliffen. Ich zeige euch das gleich nochmal kurz. Und halt auch vom Griff die Endstücke, weil da relativ große Gefahr besteht, dass wenn man das nicht macht, die sich irgendwo reinbohren und irgendwas zerlöchern. Im schlimmsten Fall die ISO, Loch in Schlafsack oder sowas, muss alles nicht sein. Deswegen habe ich mir eine Feile vom Kollegen ausgeliehen
und halt mit Schleifpapier die ja, Ränder der Pfanne einmal ein bisschen glatt gemacht, dass die halt auch nicht so scharfkantig sind. Einige Leute fixieren natürlich dann auch nochmal die Pfanne mit dem Griff, mit so einem kleinen Loch. Das habt ihr bestimmt schon gesehen, wenn ihr euch Videos angeguckt habt. Einfach um die zu fixieren, dass wenn man ein bisschen schwenkt und sowas, die Pfanne nicht hochklappt. Ich habe es bei mir noch nicht gemacht. Mal schauen, ob ich das nachhole, ob das sinnvoll ist. Ich denke aber, das geht auch gut ohne. Und ich hatte keinen Bock, da ein Loch reinzubohren. Genau. Falls ich aber merken sollte, dass das geiler ist und dass es irgendwie fehlt, schreibe ich es auf jeden Fall nachträglich noch in die Videobeschreibung unten rein. So, und jetzt geht es aber wirklich ans Feuer machen. Ich und wir haben auch Hunger. Und genau, dann zeige ich euch nochmal, wie viele Gänge ich brauche, um das Ding einzuölen und wie es am Ende aussieht. Und sage euch auch nochmal, wie lange der ganze Bums gedauert hat. Bis gleich am Feuer. Ich weiß nicht, ob ich es da reinmache oder da drauf. Ich glaube, ich mache es da drauf. Ich glaube, ich die ganze Geschichte. Beziehungsweise verteile das einfach. Ich glaube, von der Menge war das perfekt. Weil ich auch noch die Unterseite. Ja, und guck, was passiert. Wenn man da reinguckt, kann man dann sehen, wie langsam, ich weiß nicht, ob man es auf der Kamera sieht oder ob es zu dunkel ist, aber kann man sehen, dass sich das leicht verfärbt. Das soll halt so eine dunkle Färbung bekommen einfach, ne? Was man klassisch kennt. Und ich sehe das jetzt hier in Live schon leicht. Genau, und das muss man halt so lange machen, bis die Pfanne komplett dunkel ist. Alright, das sieht soweit gut aus. Ich schnappe mir mal kurz mein Küchentuch und stelle sie hier einfach mal drauf. Und jetzt, soweit ich weiß, muss sie abkühlen kurz. Also ich lasse jetzt einfach mal 5 Minuten abkühlen und dann wische ich die einmal aus. Und dann gucke ich mir mal das Ergebnis an nach dem ersten Versuch. Perfekt. So. Dünne Schicht ist am Start. Wieder aufs Feuer. Perfekt. So, die ganze Geschichte nimmt langsam Form an. Gut, das ist das zweite Einbrennen. Aber das sieht von der Verfärbung echt schon ganz gut aus. Mal gucken, ich lasse das Ding da jetzt noch 2 Minuten drauf, nehme es runter und dann kommt gleich der dritte. Zweiter Versuch ist durch. Was mir aufgefallen ist auf jeden Fall, das Ding muss auf dem Lagerfeuer länger als 3-4 Minuten drauf. Da steht da seit 10 und erst dann brennt sich das wirklich richtig ein. Ich verstehe jetzt auch, warum man 3 bis 8 Versuche braucht. Es sieht gut aus, ich kann es mal zeigen. Da ist es ein bisschen schwarz an der unteren Seite, aber ansonsten hat sich das alles schon leicht eingebrannt und auch verfärbt in eine dunkle Richtung. Da steht jetzt circa 10 Minuten drauf und ich würde sagen, ich mache den nächsten Vorgang. Und Step 3, so gerade wie möglich, ist mir eben aufgefallen, damit sich das Öl nicht irgendwie blöd in eine Richtung läuft. Das sieht gerade aus, wenn das hält, nein. Perfekt. Es wird schwärzer und schwärzer, es sieht gut aus. Ist jetzt der dritte. Ich denke mal, ich werde 5 machen. Genau, aber das geht auf jeden Fall in eine Richtung, die ganz okay aussieht. Und wenn es nicht perfekt ist, schauen wir einfach mal, ob es für Bratkartoffeln schon ausreicht. Was ich auch gerade überlegt habe, ist, wenn man quasi das mit Kartoffelschalen, Salz und sowas macht. Die Kartoffelschalen verbrennen natürlich viel härter und brennen sich natürlich auch in gewissermaßen ein. Das heißt, ich glaube, die fixeste Variante, auch wenn man das vorher dann schälen muss, aber man isst ja sowieso, wäre, wenn man es mit Kartoffelschalen macht.
Man sieht das jetzt immer deutlicher, es wird immer dunkler, immer dunkler. Das ist jetzt der 3. Versuch. Wir machen gleich nochmal den 4. Und je nachdem, wie es danach aussieht, hauen wir die Bratkartoffeln drauf oder wir machen noch den 5. Mal schauen. So, perfekt. Man sieht jetzt hier ist es sehr dunkel. Ich weiß nicht, es wird auch schon dunkler, deswegen sieht man das alles nicht mehr so ganz perfekt wahrscheinlich auf der Kamera. Aber der Bereich wird langsam auch richtig dunkel. Der war jetzt das 3. Mal. Ich nehme es wieder runter. Zack. Und jetzt lasse ich die Geschichte wieder abkühlen. Kommt die letzte Schicht oder das ist der 4. Versuch. Beziehungsweise der 4. Vorgang. Versuchen tun wir jetzt die ganze Zeit. Es sieht schon deutlich dunkel aus. Man sieht das hier in dem Bereich. Da hat es sich leicht verfärbt, aber wir haben es halt auch erst 3 Mal gemacht. Also dafür bin ich jetzt zufrieden. Was ich mir denke, warum man halt auch die Unterseite macht, geht halt einfach um Rost und Lagerung und sowas. Keine Ahnung, ob man die sonst auch komplett sauber halten kann und es dann nicht rostet. Aber bei allen Videos, die ich gesehen habe, haben die Leute auch die Unterseite mit eingeschmiert. Und da ich das Rad nicht mehr erfinden will, tue ich es auch. Aber wichtig ist auf jeden Fall die Innenseite. Zack, alles klar. So, und Ihr Fazit von den Spacken jetzt hier? Die Spackos, die uns verpetzt haben, Ja. das ist hier angeblich ein Riesenfeuer. Da sind sie übrigens im Hintergrund. Wir haben schon so Pläne geschmiedet für heute Abend. Die Rache wird grausig. Nein, ja, so ein Spacken halt. Die haben uns voll verpetzt. Aber ist nicht schlimm, weil wir den Typen kennen, der das hier verwaltet und alles easy. Naja. Vendetta. Hast gut geblasen. Danke, Baby. Machst du das auch privat? Ständig. Aha. Nicht ganz günstig. Nicht ganz günstig. Wie viel denn so? Wie viel ist dabei? 5 Euro. Mehr bist du mir nicht wert. Kannst du mir einen blasen? Ich glaube, du kitzelst mir einfach zu viel. Ich kitzel dich zu viel? Ja. Wegen dein Schnorres. Oh. Penisbürste. Dann mal die Pfanne auswischen. Man sieht das auf jeden Fall. Es hat funktioniert. Deutlich dunkler. Es ist natürlich jetzt auch in der Umgebung deutlich dunkler. Ich hoffe, man sieht das noch einigermaßen, aber wenn wir jetzt das 5. Mal eingebrannt haben, bin ich mit dem Ergebnis auf jeden Fall zufrieden. Eventuell können wir gleich nochmal Licht drauf machen. Aber das sieht gut aus. Maria Kron. So, ich nehme auf, du Keck. Okay. Bin ich schon Cam? Du bist im Ich Cam. bin noch Cam. Okay, sieht gut aus. Auch mit rein. Siehst immer scheiße aus, aber ja. Alles Zieh den klar. Bauch rein. Perfekt. Das Ergebnis lässt sich sehen lassen. Ich hoffe mal, das sieht man irgendwie relativ gut. Es spiegelt auch nicht zu doll und so. Das ist auf jeden Fall das Endprodukt nach 5 Mal Einbrennen. Oder 5 Einbrennvorgängen. Ich wische die ganze Geschichte jetzt nochmal aus. Sieht jetzt tatsächlich noch besser aus. Das Papier soll noch nicht dran kleben bleiben. Aber zack, zack, zack. Und dann ist das Ding fertig für die Bratkartoffeln, würde ich sagen, ey. Tight. Das ist mega fett. Bratkartoffeln haben wir schon geschnitten. Dann lassen wir jetzt noch kurz das Feuer. Filmen Sie aufs Feuer. Das Feuer einmal kurz durchbrennen, dass wir genug Blut haben. Und dann werden wir, es hat jetzt wirklich knapp 4 Stunden gedauert, der ganze Vorgang. Definitiv zu lange, wenn man Hunger hat. Genau, richtig auf jeden Fall. Das heißt, man sollte auf jeden Fall genug Zeit einplanen. Ja,
wir haben es bis jetzt überlebt. Ich glaube, wir überleben es jetzt auch noch gleich 3 Minuten oder 5 Minuten auf die Kartoffeln und dann aufs dicke Stück Fleisch zu warten. Ja, ich sage auf jeden Fall danke fürs Zuschauen. Ich hoffe, ihr konntet viel mitnehmen und lernt aus meinen Fehlern. Sowas zum Beispiel wie die Pfanne so gerade reinstellen wie möglich und solche Sachen. Nicht zu viel Öl nehmen auf jeden Fall. Und dass es wirklich ein langsamer Prozess ist und die Pfanne auch länger auf der Glut, also auf der Flamme oder auf dem Feuer drauf sein muss, dass das wirklich einmal richtig durchbrennt. Ja, vielleicht habt ihr jetzt nicht mehr den Drang, 20 weitere zu gucken, könnt ihr natürlich machen. Aber das war alles eigentlich, was ich weiß. Und ich glaube, ihr findet in den 20 weiteren Videos nicht mehr viel Neues. Also im Prinzip, es gibt 3 Möglichkeiten. Kartoffeln, Salz, Leinöl, das geht wahrscheinlich am schnellsten. Dann Sonnenblumenöl oder zum Beispiel Traubenkernöl oder sowas. Oder halt nur mit Leinöl. Und wir haben jetzt die quasi sauberste Variante genommen. Und nach 5 Mal sieht das so aus. Wie gesagt, zeige ich das morgen früh nochmal. Ja, dann danke fürs Zuschauen. Und wir sehen uns spätestens im nächsten Video. Ciao, ciao. Der Bums köchelt. Es brennt nichts an. Ja, fett. Also es funktioniert auf jeden Fall. 5 Mal reicht aus. Projekt erfolgreich. Kleiner Tipp, ich habe nach dem Kochen das Ding abkühlen lassen, ausgewischt und dann nochmal aufs Feuer gestellt, dass der Rest sich rausbrennt und der Rest und dann nochmal sich einbrennt quasi. Und genau, dann ist es halt die Zeit, die mit einem spielt. Umso mehr man darin dreht, umso besser wird die Patina und so besser schmeckt das Essen. Ich wünsche euch einen richtig schönen Tag noch und wir sehen uns gerne im nächsten Video. Haut rein!